Also, du bist wirklich komisch. Wenn die Kinder hier im Haus sind, wirst du sofort haben, wirst du sofort wieder hier im Hause haben. Ja. Typisch Frau, ne? Ja, das stimmt, das stimmt. Friedrich, wo wir jetzt beide allein sind, könntest du doch mein Lieblingslied spielen. Weißt du, aus unserer Verlobungszeit? Ach, dieses, äh, zu Liebe ist es nie zu spät, ja? Ja, Friedrich, ach, das fand ich immer so romantisch. Das kann ich doch gar nicht mehr. Friedrich, versuch es doch. Ja, soll ich es mal versuchen? Ach, Bünze. Ja, aber hör nicht hin, ne? Verloben. Mein Gott, und nächste Woche feiern wir silberne Hochzeit, wo ist bloß die Zeit geblieben. Zur Liebe ist es nie zu spät, auch dann nicht, wenn der Herbstwind weht. Die Jugend und der Mai, die gehen so schnell vorbei, Doch unser stilles Glück besteht. Zur Liebe ist es nie zu spät. Auch dann nicht, wenn wir alt und grau sind. Und wenn auch mancher schöne Traum vergeht. Zur Liebe ist es nie zu spät. So vor 20, 30 Jahren war das Blut noch nicht verdickt. Und auch ich bei kleinen Mädchen nicht gerade ungeschickt. Aber später ist der Himmel, der so blau war, manchmal grau. Und da bleibt man gern zu Hause und sagt zu der eigenen Frau. Zur Liebe ist es nie zu spät. Ziemlich langweilig, was die da unten rumdudeln. Mensch, Eda, hab ich einen Hunger. Na ja, Kunststück. Es war heute überhaupt wieder mal so ein Tag. Zuerst die Dresche für die Fensterscheibe. Dann nicht mit auf den Ausflug. Und drittens keine Ente zum Mittag. Und viertens keinen Schokoladenpudding. Tja. Aber der Angelhaken in Rosals Bett. Tja, das war der einzige Lichtblick des Tages. Auch da nicht, wenn wir alt und grau sind. Und wenn auch mancher schöne Trau verliebt.